Wir wissen, dass der Schlaf lebensnotwendig ist. Wenn man Tiere nur lange genug am Schlafen hindert, sterben die. Das heißt, wir müssen schlafen, damit wir leben. Das wissen wir. €4.500 investierte Familie Funk in ihren persönlichen Schlaftraum aus Vinyl und Wasser. Familie Funk, können Sie mal bitte kommen? Zum Probe liegen. Nun entscheidet das Körpergewicht über den Wasserverbrauch. So, Herr Funk, einmal hinsetzen. Hinsetzen. Und haben wir Bodenkontakt? Am Po, ja. Genau. Dann mal auf die Seite legen und Schatzi anschauen. Ja? Mal richtig hinlegen, muss die Wirbelsäule sehen. Köpfchen rein. Na, ich gucke, dass die Wirbelsäule schön in der Waagerechten ist, weil es ist eben wichtig, dass die entlastet wird und dass man keine Rückenschmerzen mehr bekommt. Na? Einen kleinen Schuss mache ich Ihnen noch rein. Kenneth Roberts wurde bereits aus dem gemeinsamen Schlafzimmer verbannt. Seine Freundin erträgt den Lärmterror nicht länger. Jeden Abend baut er sein Lager im Wohnzimmer auf. Das Sofa dient als Nachtasyl. Die Romantik bleibt auf der Strecke. Man gewöhnt sich an vieles, könnte ich jetzt so sagen, aber es ist schon schade. Also manche würden jetzt sagen, es ist zu romantisch, aber es ist schon schade, wenn man halt nicht zusammen einschlafen und miteinander wieder aufwachen kann. Also die Funktion Doppelbett ist bei uns irgendwie nicht mehr vorhanden. Get up, get out of your bed now. Wasting your time. 'Cause it's a beautiful day now. It'll be just fine. 'Cause the sun is Wake up, Dag. Holy shit!